Schon wieder eine Woche her seit dem letzten Video, das heisst, heute braucht es ein neues. Guten Tag, es ist Samstagmorgen. Am Montag hat die Schule angefangen. Das heisst, es hat mir einfach überhaupt nicht gelangt, ein neues Ich von Basel zu drehen, was mir persönlich sehr leid tut, weil das halt einfach recht aufwendig ist. Ja, es ist noch nicht gerade Ferien jetzt bald wieder, darum würde ich sagen, es wird nicht allzu regelmäßig Ich von Basel Videos geben, weil die halt wirklich Zeit brauchen und ich während der Schule nicht allzu viel Zeit habe. Ja, nochmal etwas zu diesen Videos, muss ich einfach mal sagen. Es kommen so viele Kommentare, die sagen, oh, die Leute sind ja mega dumm und so Sachen. Die Leute sind zum Teil nicht dumm, aber es geht einfach darum, wenn du denen halt ein Mikrofon ins Gesicht hast und filmst und dann sind die alle gerade nervös und denken so, was soll ich antworten, überlegen sich gar nicht bei der Frage, dann kommen halt dumme Antworten raus. Um das geht es halt in diesem Format. Ich schneide nur die dummen Antworten rein. Wenn jemand eine dumme Antwort gibt und der Rest alles richtig beantwortet, kommt die dumme Antwort rein. Das heisst noch lange nicht, dass die Person dumm ist. Vielleicht auch ein bisschen ungeschickt die Antwort gegeben hat, unüberlegt oder so. Das ist halt der Grund, wieso die Videos immer noch 3 Minuten lang sind, weil ich einfach nur die dummen Antworten reinnehme. Wenn ich da jetzt noch gescheite Antworten würde rein tun, könnte das locker 6 Minuten gehen, aber die Unterhaltung wäre halt nicht so groß und ich finde einfach 3 Minuten lang ein vollpacktes Video mit coolen, also mit lustigen Antworten ist viel besser als ein 6-minütiges Video, wo halt einfach alles drin ist. Meine persönliche Meinung, und an dem würde ich jetzt auch nicht ändern. Dann haben mir mal jemand geschrieben, wie wär's, wenn ich mal ein Video mache, wo ich die gescheiten Antworten reinnehme? Und gegen das habe ich auch nicht, das kann ich schon mal machen. Ich glaube einfach, dass das Video dann einfach nicht so lustig ist, weil an richtigen Antworten gibt's ja nichts Spezielles, weil es wirklich einfach sehr einfache Fragen sind und eine richtige Antwort ist vielleicht nicht das Allerlustigste, aber ich kann da schon mal ein Video machen, wo ich nur die gescheiten Antworten reinnehme. Und ja, in Planung sind noch weitere Ich frag, man weiß noch nicht, vielleicht so eine Ich frag Bern oder eine Ich frag Zürich. Wenn ihr Videoideen habt oder irgendeine Formatidee oder irgendwelche dummen Fragen, die ich auf der Strasse machen kann, schreibt sie unbedingt in den Kommentaren, dann seht ihr die vielleicht sogar im nächsten Video. Und ja, ich probiere so viel wie möglich von diesen Videos zu produzieren, weil es mir persönlich auch recht Spaß macht. Und ja, dann sehen wir uns nächste Woche wieder beim nächsten Video. Bis dann, tschüss! Hast du schon mal H2O getrunken? Nein. Wie lange ist Angela Merkel schon im Bundesrat?